Rotes Licht, grünes Licht. Circa 300 Millionen Leute wissen sofort, was gemeint ist. Der ein oder andere denkt vielleicht an eine Ampel. Nein, wir reden natürlich nicht über eine Ampel, wir reden über Squid Game. 300 Millionen Zuschauer, das ist, oder fast 300, das ist nicht wirklich wenig. Das hat sich vermutlich auch Mattel gedacht und hat ein Set zu Squid Game rausgebracht. Wären ja gute Verkäufe, wenn es jeden Einzelnen erreicht. Ob das Ganze was taugt, denn mich hat es erreicht und ich habe es mir direkt aus Amerika bestellt, das wollen wir uns heute anschauen. Ich sage herzlich willkommen in der Klemmbaustein-Welt und schön, dass du eingeschaltet hast. Die Villa Kunterbunt des südkoreanischen Fernsehens. Eine kleine Erfolgsgeschichte auf Netflix, rausgebracht von Mattel, respektive von Mega als Klemmbaustein-Set. Ob das Ganze Mega ist, werden wir selbstverständlich rausfinden. Der Karton kommt, in den typischen Farben daher, die wir von der Serie gewohnt sind. Wer sie sich angeschaut hat, wird es sofort erkennen. In diesem Karton befindet sich das Treppenhaus der Fernsehserie und, wie Mattel es selber sagt, ein paar Actionfiguren. Ich persönlich würde ja eher Minifiguren bevorzugen, weil Actionfiguren, mag es natürlich sein. So, hier haben wir gleich als erstes ein Bild von dem Game Master nannte er sich, glaube ich. Es ist viele Monate her, dass ich mir das angeschaut habe. Verzeiht mir also bitte, wenn ich Blödsinn erzähle. Ich komme hier nicht rein. Warum komme ich hier nicht rein? Das ist doch schon wieder komisch. Habe ich vielleicht die falsche Seite aufgemacht? Dann schauen wir auch auf der anderen Seite noch mal einmal kurz nach. Versuchen schon mal das erste Geheimnis des Kartons zu lüften. Geht ja hier schon gut los mit der Spielerei. So, hier funktioniert das Ganze auch nicht, dass man es einfach nur aufklappt. Jetzt will ich aber diesen Karton doch nicht unbedingt kaputt machen. Jetzt sind hier auch nochmal überall finden wir zugeklebte Laschen und Möglichkeiten, diesen Karton zu öffnen. Sehr, sehr verwirrend, muss ich jetzt mal ganz klar so sagen. So, hier geht er dann letzten Endes auf. Wir haben sehr, sehr viele bunte Tüten mit Farben, die uns jetzt erst einmal nicht überraschen dürften. Das hier die Bauanleitungen, muss ich ja schon sagen. Es sind gleich 2 an der Zahl. Sehen so vom Deckblatt her schon sehr, sehr gut aus. Beschriftet mit der 2 und nicht auseinander mit der 1. Also werden wir uns diese hier erstmal weglegen und hier mal eben 2, 3 Blicke drauf werfen. Durch ein dummes Handling meinerseits sehe ich gleich etwas, was mir gefällt. Das Set hat Technik. Es ist Technik inklusive. Hier sehe ich schon sehr, sehr viele Figuren. Ich meine, ich habe hier die Seite gerade offen. Hier steht es jetzt im Mattel Shop nicht unbedingt drin, vielleicht unter Inhalt. Ich meine, es wären um die einschließlich einer Figur, aber ich bin mir sicher, ich habe irgendwo etwas von circa 20 Figuren gesehen. Und wenn ich hier reingucke, sehe ich hier auf diesem ihr seht's doch gar nicht. Kann man auf diesem Karussell schon deutlich mehr als eine Figur erkennen. Ich möchte jetzt nicht, auch hier wieder Kettenantrieb, Zahnräder, also ein bisschen bauen mit vielen Figuren. Ich freue mich sehr darauf. Allein in Tüte 12 sehe ich schon circa 10 oder 15 kleinere Figuren, Protagonisten der Serie, wie auch immer wir es nennen sollen. Hier ist die nächste Tüte voll mit Figuren. Ich will jetzt nicht unnütz Krach machen und will nicht unnütz über Karton und Tüten reden. Nee, ich möchte das Ganze bauen. Ich möchte es endlich bei mir stehen haben. Ich möchte es euch zeigen und deswegen würde ich sagen, hören wir jetzt alle ein klein wenig Musik und ich zimmer das Ganze zusammen.
1700 Teile oder sogar etwas drüber. Zugegebenerweise alle sehr bunt und 3 Stunden später steht vor mir das Treppenhaus von Squid Game. 40 Mikrofiguren und eine Minifigur. Alle so einzigartig, dass es da auch keine Probleme geben wird. Der Bau hat mir persönlich sehr, sehr viel Freude bereitet. Also wirklich sehr, sehr viel. Ich bin froh, dass ich das Set erreicht habe. Mittlerweile ist es in Deutschland auch sehr, sehr gut erhältlich. Aber die erste Welle, da kann ich mich dran erinnern, in den USA ratzfatz ausverkauft. Schauen wir es uns an. Gleich vorweg muss ich sagen, ich habe es natürlich im Vorfeld schon dem einen oder anderen gezeigt und der sagte mir, das ist ja alles eintönig. Also für Leute mit einer Rot-Grün-Schwäche ist dieses Set, denke ich mal, nicht nachvollziehbar. Drücken wir es so aus. Dennoch macht es sehr, sehr viel Freude. Schauen wir uns als erstes mal von hier oben nochmal an, könnt ihr sofort sehen. Und zwar möchte ich gerade eingehen auf die Fliese. Hier könnt ihr sehen, steht Squid Game drauf. Wir bekommen das Ganze nochmal zusätzlich mit dabei gelegt. Nochmal in verschiedensten Sprachen, würde ich jetzt mal so sagen. Die Bauanleitung hat mir gezeigt, dass ich die Fliese nehmen soll, wo Squid Game draufsteht. Also es scheint vielleicht sogar verschiedenste Bauanleitungen zu geben. Ebenso die bedruckte Fliese, ich komme mal kurz ein klein bisschen näher, für den Spielmacher, für den Frontman, wie man es nennt. Drehen wir das Ganze mal zur Seite, wird es nicht unbedingt attraktiver. Logischerweise, es geht ja auch um das Treppenhaus, nicht um die Außenwände. Auf der Rückseite aber wirklich sehr, sehr gut verbaut. Schauen wir uns gleich noch im Detail an. Der Frontman, der hat dort seinen Platz gefunden. Den gucken wir uns gleich auch noch im Detail an. Ihr seht hier auch wieder 2 gedruckte Fliesen. Jetzt kommen wir auf die Seite, da entdecken wir hier sofort gleich so einen pinkfarbenen Nupsi. Dann schauen wir gleich mal, was wir damit so anrichten können. Ansonsten geht das für mich in Ordnung. Es gibt keinerlei Sticker in diesem Set. Es ist alles, was irgendwo anders farbig aussehen sollte, gedruckt worden. Das finde ich sehr, sehr schön. Wer die Serie gesehen hat, wird dieses Treppenhaus selbstverständlich sofort wiedererkennen. Da gibt es überhaupt keine Fragen. Wir haben 3 Ebenen, auf denen die Figuren rumlaufen und da kann ich jetzt einfach mal hier die Kurbel betätigen und da seht ihr auch sofort, was passiert. Es ist, wie wir das im Prinzip aus der Serie kennen. Hier laufen die Figuren. Hier oben die Treppen hoch, hier die Treppen hoch und hier unten gehen sie, Gott weiß wohin, sie gehen einfach weg. Also das ist im Prinzip schon das komplette Spielfeature, was wir hier haben. Zugegeben, es ist nicht sonderlich aufregend, aber es ist wirklich so, dass man das Ganze hier komplett wiedererkennen kann aus der Serie. Ich persönlich würde sagen, wir schnappen uns mal den Kollegen Minikamera, dann gehen wir mal so ein bisschen näher ein, gehen wir mal ein bisschen mehr ins Detail, habe ich auch schon lange, glaube ich, nicht mehr gemacht. Wenn ich es denn noch finde, ich habe es wirklich schon lange nicht mehr gemacht. Hier ist die Kamera versteckt und dann können wir uns das Ganze auch mal aus der Sicht einer Minifigur angucken. Hier können wir die Treppen nach oben gehen. Da oben laufen die ganzen Statisten. Und wenn wir jetzt hier so ein bisschen weiter in die Höhe gehen, dann können wir hier auf das Treppenhaus schauen. Hier können die Figuren nach oben laufen und hier oben tun sie das selbstverständlich auch. Also das gefällt mir. Das ist völlig in Ordnung, wie man das gelöst hat. Können wir hier noch mal so ein bisschen am Rad drehen. Dann könnt ihr das sehen, wie die Figuren hier laufen. Es ist also wirklich, es erweckt den Anschein, dass sie hier durchlaufen durch dieses Set. Die Bewegungen dabei, die sind jetzt nicht wirklich sonderlich spektakulär gehalten. Da kann ich hier dann auch mal noch mal so einen kleinen Schwenk reinmachen. Schauen wir mal hier, da sehen wir Zahnräder und wir sehen jede Menge Kettenglieder. Die Figuren schauen wir uns mal kurz im Nahaufnahme an. Sie sehen natürlich alle gleich aus. Ist der Sendung geschuldet. Jetzt gehen wir mal auf die Rückseite.
da sehen wir, haben wir hier den Frontman. Der steht hier an seinem PC mit seinen Überwachungsmonitoren, einer Tastatur. Die holen wir mal raus. Das ist nämlich hier alles nur auf einer Jumperplate befestigt. Kriegt man also mühelos hier raus. Mit einer Hand jetzt vielleicht nicht so unbedingt. Nee, da brauche ich tatsächlich mal fix beide Hände für, um das hier rauszukriegen. So, da haben wir ihn schon draußen. Drehen wir das Ganze nochmal um. Können wir uns auch den Frontman nochmal in Ruhe angucken. Also auch er mit seiner schwarzen Maske. Die Figur übrigens komplett zusammengebaut in einer einzelnen Tüte. Das ist das ganze Geheimnis dabei. Nehmen wir das hier mal weg. Seht ihr hier einfach nur recht schmucklos. Kleine Aufbewahrungskasten. Hier unten seht ihr die Antriebswelle, wie sie hier durchgeht. Da kommt der Frontman, der Spielemeister, kommt hier wieder rein. Muss man so ein bisschen aufpassen wegen den Figuren, die hier unten drunter herlaufen. Die hängen hier dann alle kopfüber runter. Und mehr ist es auch schon nicht gewesen. Also wirklich kein großes Geheimnis, aber trotz alledem, wie ich finde, ein sehr, sehr gelungenes Set. Steine sind alle megamäßig. Ach, kleines Wortspiel, gefällt mir gut. Also die Steine wirklich tipptopp in Ordnung. Und von den Steinen haben wir auch wirklich, ich ziehe das mal hier hin, auch genügend, dass wenn also selbst was gefehlt hätte, gerade in den kleinteiligen Bereich, wäre genügend da gewesen, inklusive jeder Menge Kettenglieder. Zu den Figuren, die verbaut werden, habe ich hier jetzt noch 4 Stück, die übrig geblieben sind. Kommen dann ganz gemütlich in die Restekiste und dann bin ich auch glücklich damit. Mehr kann ich dazu nicht sagen. Mehr kann ich euch nicht zeigen. Ich denke mal, ich habe euch nichts vorenthalten. Es ist halt ein quietschbunter Kasten, machen wir uns nichts vor. Das ist also wirklich, denke ich, was für Leute, die diese Serie geschaut haben, beziehungsweise die sie schauen und denen das Ganze hier gefällt. Ob man jetzt mehr von dieser Serie haben muss, das weiß ich persönlich nicht. Natürlich wäre es vielleicht noch witzig, das Spielfeld zu haben vom roten Licht, grünen Licht. Aber das wäre zugegebenerweise wirklich ein sehr, sehr langweiliges Set. Genauso wie das Bettenhaus oder der Schlafsaal, nennen wir es mal wirklich so, wäre jetzt, glaube ich, nicht unbedingt der Hit in Tüten. Also das ist gut geworden. Ob da noch was hinterherkommt, ich persönlich glaube es nicht, da das hier wirklich der interessanteste Bereich sein dürfte. Was haltet ihr davon? Zeigt es mir gerne mit, benutzt die Kommentarfunktion, schreibt mir, was ihr darüber denkt. Ist das was für euch? Kennt ihr die Serie und sagt, ja, die Serie, ich habe sie geschaut, aber sowas, nee, das brauche ich beim besten Willen nicht zu Hause? Oder sagt ihr, oh ja, das brauche ich auch und ich bin froh, dass es jetzt endlich nicht nur verfügbar, sondern auch in Deutschland erhältlich ist. Verlinkt habe ich es euch selbstverständlich in der Videobeschreibung. Ansonsten bleibt mir jetzt eigentlich nichts anderes zu sagen, außer vielen Dank, dass ihr euch die Zeit genommen habt, um mir so ein bisschen beim Bauen und Labern zuzuschauen. Wann ihr das gemacht habt, ich weiß es wie immer nicht, aber ich weiß, dass ich euch noch einen schönen Tag bzw. einen schönen Resttag wünsche. Was ich mir von euch wie immer auch wünsche, ist, dass ihr bei meinem nächsten Video gesund vor eurem Endgerät sitzen könnt. Und in diesem Sinne sage ich vielen Dank fürs Zuschauen.